برخمور كهنز هايو عامو سريايو أرمايو رحيمو ومبرخو شلومو أنا ليدي كتوي بولشونو ألمانيو علوخا كطلبنو شبونو مكوليخو. Ich werde meine Rede, meinen Vortrag auf Deutsch halten und bitte daher um Entschuldigung. Liebe Freundinnen und Freunde des Muttergottesklosters Yuldas Aloho, liebe Jugendliche, liebe Aramäer, im Namen unseres Vorstandes Verein zur Unterstützung des Muttergottesklosters Yuldas Aloho in Hach Tur Abdin e.V. möchte ich Ihnen die Geschichte der ehemaligen Stadt Hach und des Muttergottesklosters in einer kurzen Version zusammengefasst vortragen. Die einst historische Stadt Hach liegt ca. 29 Kilometer östlich von Midyat im Zentrum einer fruchtbaren, hügeligen Landschaft, welches von kleinen Wäldern, Obst, Walnuss, Mandelbäumen und Weinfeldern reichlich geprägt ist. Dieser Ort ist in einem kilometerweiten Ruinenfeld umgeben. Die wissenschaftlichen Erkenntnisse belegen, dass Hach früher bis in den christlichen Jahrhunderten eine der bedeutendsten Städte und Zentren des Tur Abdins war. Der Name Hach stammt vom vorchristlichen Namen Habhi oder Habhiya. Dieser war früher womöglich die Bezeichnung für die umliegende Region, der dem heutigen Tur Abdin in etwa entspricht. Die Formulierungen Habhi oder Habhiya kommen bereits zur Zeit des assyrischen Königs Assur-Nasirpal II. Vor, der die aramäische Bevölkerung vom Tur Abdin im Jahre 879 vor Christus tyrannisierte. Hach war einst die größte Metropole von Tur Abdin und spielte kirchengeschichtlich eine sehr wichtige Rolle. Die erste Diözese für ganz Tur Abdin wurde in Hach. Erst im Jahre 1089, also im 11. Jahrhundert, wurde es in zwei Diözesen geteilt. Die eine in Qartmin, Diözese Qartmin mit dem Sitz Mor Gabriel und die andere in Hach mit dem Sitz in Morsobo. Bis zum Ende des 14. Jahrhunderts residierten hier mehr als 18 Bischöfe. Jetzt komme ich zum legendären Ursprung der Kirche von Hach Yuldas Aloho. Angefangen möchte ich mit einem Zitat aus der Bibel, aus dem Matthäus-Evangelium. Als Jesus zur Zeit des Königs Herodes in Bethlehem in Judäa geboren worden war, kamen Sterndeuter aus dem Osten nach Jerusalem und fragten: Wo ist der neugeborene König der Juden? Wir haben seinen Stern aufgehen sehen und sind gekommen, ihm zu huldigen. Matthäus im Evangelium 2,1. Das ist die Geschichte eines Ereignisses, das vor beinahe 2000 Jahren geschah. Unter den Dorfbewohnern des Tur Abdin und so auch in Hach hat diese Geschichte ihre eigene Version und hat eine Lebendigkeit und Wichtigkeit bis zum heutigen Tag. Unsere Geschichte ist nicht geschriebene Geschichte. Unsere Vorfahren erzählten sie uns durch viele Generationen. Ich möchte Ihnen hiermit nur eine Version vorstellen. Die Geschichte ist folgendermaßen: Eines Tages kamen von Persien 12 Könige mit ihren Karawanen und Soldaten, geführt durch das Licht des Sternes Sirius, des Königs, der geboren werden sollte.
Sie reisten in der Hoffnung, ihn zu sehen. Auf ihrem Weg kamen sie in der Stadt Hah im Tur Abdin an. In jenen Tagen war ein Königtum in Hah. König, genannt Malak Hana, regierte damals. Die 12 Könige waren müde von ihrer langen Reise und dem schweren Lasten. Sie erreichten ein Übereinkommen mit dem König Malak Hana, ihre Zelte auf dem ebenen Grund neben dem Teich aufzuschlagen, Irawmutah. Dann wählten sie 3 aus ihrer Mitte, durch das Los hinzugehen, den König, der geboren werden sollte, zu suchen und ihm Geschenke darzubringen. Der erste König, auf welchen das Los fiel, war ein alter Mann. Der zweite war mittleren Alters und der dritte war jung. Diese 3 Könige ließen die anderen 9 in Hab und folgten dem Stern, den sie vorher gesehen hatten, Tag und Nacht, bis sie Jerusalem erreichten. Sie gingen zu König Herodes hinauf und fragten nach dem König, der geboren werden sollte. Als Herodes das hörte, wurde er beunruhigt und zornig. Er rief alle Gelehrten zu sich, um die Wahrheit zu erfahren. Und sie erzählten ihm, dass der Messias in Bethlehem geboren werden sollte. Herodes fürchtete, dass der neugeborene König seinen Platz einnehmen würde. Zu den 3 Königen sagte er, Zitat, geht und wenn ihr ihn gefunden habt, sendet mir Nachricht, dass auch ich komme und ihn anbeten kann. In Wirklichkeit aber sagte das der bösherzige König, damit er das Kind finden und töten könnte. Die 3 Könige verließen Jerusalem, folgten dem Stern Sirius und kamen zu dem Ort in Bethlehem, wo der Messias geboren war. Einer nach dem anderen ging hinein, um die Gaben darzubringen, Gold, Weihrauch und Myrrhe, und ihn anzubeten. Zuerst trat der alte Mann ein und war bestürzt, als er das Kind sah, das so alt erschien wie er. Der zweite trat ein und stand verwundert vor einem Kind, das von mittlerem Alter zu sein schien. Dann trat der junge König ein und in seiner Überraschung, ein Kind zu finden, das so jung zu sein schien wie er selbst, ging er plötzlich wieder hinaus. Daraufhin beschlossen sie, zusammen einzutreten und fanden vor sich Jesus, in Windeln eingewickelt, mit Maria und Josef. Sie beugten sich vor dem neugeborenen König zu Boden und gaben ihm die Geschenke. Als Maria das sah, fragte sie, mein lieber Sohn, was soll ich ihnen geben? Und er sagte, gib ihnen dieses Stück Tuch, mit dem ich bedeckt bin. Die 3 Könige empfingen dieses Geschenk mit Freude und kehrten auf einem anderen Weg zu dem Ort zurück, von dem sie aufgebrochen waren, denn sie waren in einem Traum gewarnt worden, nicht zu Herodes zu gehen. Und schließlich kamen sie nach Hah zu dem Lager der 9 anderen Könige. Sie erzählten allen von den Dingen, die sie gesehen hatten und von den Wundern, die ihnen geschehen waren. Als sie ihren Bericht beendet hatten, zeigten sie das Stück Tuch, das ihnen gegeben worden war. Nachdem sie zusammen beraten hatten, beschlossen die Könige, das Tuch in 12 Stücke zu teilen. Jedoch trotz all ihrer Anstrengungen konnten sie das Tuch nicht teilen, weder mit dem Messer noch mit dem Schwert,
noch mit irgendeinem schneidenden Werkzeug. Später gab Gott ihnen eine Idee ein. Kommt, machen wir ein Feuer und werfen wir das Tuch hinein. Dann kann jeder etwas von der Asche nehmen, sodass wir sie als Segen benutzen können, sagten sie unter sich. So zündeten sie ein Feuer an und warfen das Tuch darauf, jedoch erstarrten sie in Erstaunen über die Szene vor ihren Augen. Das Tuch, das sie ins Feuer geworfen hatten, verwandelte sich plötzlich in 12 Goldmedaillons, jedes mit dem Namen und dem Abbild einem der 12 Könige. Als sie dieses Wunder sahen, sagten sie zueinander, weil Gott dieses Wunder in diesem Land gewirkt hat, in dem Lande Hach, wollen wir ein Denkmal zu Ehren der Mutter der Barmherzigkeit, also der Mutter Maria, bauen, das bis zum Ende der Welt dauern wird. Und so begannen sie das Fundament für das Kloster unserer lieben Frau Yuldaf Allahot Hach zu legen. Die 12 Könige legten ein Fundament von 12 Reihen von Steinen. Zusätzlich gaben sie dem König von Hach einen großen Schatz für die kommenden Auslagen für das Kloster. Dann machten sie sich auf den Weg zu ihrem eigenen Ort. Und so wird das Feld, wo sie das Tuch verbrannten, bis zum heutigen Tag in unserer aramäischen Muttersprache Perpuso genannt, was so viel bedeutet wie zerfetzt. Und so endet die Geschichte in einer kurzen Version. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Taudi Sagi.